aufs Tiefste erschüttert über das Faschingsniveau im Bezirk, zogen die Prüfer ins Bustertal und machten die überraschende Entdeckung, dass es den Fasching im Bezirk doch gibt. In Mittewald verschlug es ihnen buchstäblich die Sprache. Eine Gemeinde baut eine Umfahrungsstraße, damit die alljährlichen Faschingsumzüge durch den Ort ungestört ablaufen können. Der Arm sind die Arm machen wollen, sagen Sie. Nein. Die sind dabei, ihre Muttersprache zu verlieren. Weil wenn du in das kleine Örtel kommst, haben uns ihre Hauptlammer falsche Land. Geh ich da innen in das große Hotel, stock falsch die ganze Bude. Noch bin ich außen, aber vier und weg, gell? Noch forsche gerade Augen weiter, gell? Der Dorfbude. In welcher Hand? Gut, der Kiosk davor, der Platzhirsch, in seinem Mal haben wohl die Chinesen gekauft, nicht in seinem Mal, gell? Nor, lasst mir mal, Nor, weiter vorne, gell? Hängt hinten nach, das will nur im Mittelhof. Wieder falsch. Und zählt noch illegal, mit außer der Schwarze, tippen noch, hältst du dir gar nicht noch, gell? Sie werden mir schon bald eine neue Schule geben. Nicht mehr lange müssen wir in dieser Bude leben. Aber jeder muss verstehen, dass es jetzt an der Zeit ist und diese alte Bude für den Abschluss bereit ist. In diesem gelben Kasten, da gibt es nur dicke Luft und rundherum auch keine Bäume. Aber meist gequälte Schüler und denen platzen die Träume. Ich bin die Blonde hier. Nochmal.
ganze Bude. Ja, super. Du, wir kennen uns sicher ins Geschäft, ja. Also jetzt haben wir zwei Nachrichten, eine gute und eine schlechte. Zuerst die gute. Ich habe für Sie ein altehrwürdiges Zimmer mit Balkon und einem freundlichen Nachbar gefunden. Und die, jetzt aber die schlechte, das Betreten des Balkons erfolgt auf eigene Gefahr. Ach so, ja, da sehen wir, es kann man nicht an Ihre Frau als Anna warten. Da kann ja wohl nichts passieren. Ja. Also gut, alles und danke. Und da immer für die Frage gestellt worden ist, hat er die Aufgabe, die Lösung schon geholt. Wisst ihr, wer den Job bekommen? Der Neffe von Landeshauptmann.